Ich bin im besten Mannesalter, du naseweiser Fratz. Es war einmal ein junger Mann, der sprach mich unverfroren an, bedachte mich mit Wonneblick und hielt die Zunge nicht zurück. Mann, Masel, Toff, der Asimov, Potz, Blitz, Schock, schwere Not. Seit Jahren fürcht und träume ich, er wäre längst schon tot. Und wenn nicht tot, dann kurz davor, gebeugt vom Druck der Jahre, mit Triefaugen und taubem Ohr und völlig ohne Haare. Hand aufs Herz und ohne Scherz, ich lese sein Zeug seit Jahren. Ja, seit der Zeit, und die ist weit, da ich und andere Kinder waren. Mein Vater schon hat ihn verehrt, vergöttert und verschlungen, weil nämlich schon sein eigener Paar sein Loblied hat gesungen. Seit dem berühmten Sündenfall auf Erden und weit weg im All kennt jedes Kind den alten Mann, der nie die Tinte halten kann. Ich dachte drum, nun reicht es mir, und sag, halt doch den Mund. Ich bin voll Kraft und Mannesglut und außerdem gesund. Mein Schritt ist leicht, mein Auge klar, hab keinerlei Beschwerden. Ich habe volles schwarzes Haar und stehe fest auf Erden. Der Knabe sieht mich lange an, voll Mitleid ist sein Blick. Und ich trete an ihn heran und gebe den Blick zurück. Ich hole Luft nach einem Satz und töte ihn mit einem Schlag. Das war dein letzter Tag, denk ich, du naseweiser Fratz.